Nordosten des Arusha-Nationalparks liegen die Momela-Seen. Bekannt geworden sind sie durch Flamingos. Das rosa Gefieder entsteht durch die Futteraufnahme. Mit ihren Zeichnäbeln fischen die Flamingos Plankton aus den salzhaltigen Seen. Dieses wiederum enthält Carotinoide, das in den Federn abgelagert wird. Noch ist es ein Spiel. Das Schlagen mit dem Kopf zwischen diesen beiden männlichen Giraffen. Während der Balzzeit kann es allerdings vorkommen, dass einer der Konkurrenten bis zur Bewusstlosigkeit geschlagen wird. Eine ganze Herde Giraffen. Für unsere siebenköpfige Safari-Gruppe genug Zeit zum Filmen und Fotografieren. Hoch über uns ein Stummelaffe, besser bekannt als Kolobusaffe. Sie gehören zur Familie der Meerkatzenverwandten und leben vorwiegend in Bäumen. Es dämmert. Zurück in die Lodge.